Warte mal. Scheiße. Den hab ich drüben beim Schloss, gell? Den Kronleuchter. Gut, kurz mal mein Bauernhaus ein bissel aufmöbeln. Wobei, scheiße, geht sowieso nicht. Der ist nämlich zwei pro Tür. Und das sind drei. Na gut. Aber Aber meine Kisten, ha? Bei der vier Stück. Passen genau da rein. Seht das? Wie schaut die aus? Bitte schön. Pass auf, du weg. Mag ich neue haben. Allerdings muss ich die wieder verkabeln. Geht das? Ja gut, geht schon wieder. Okay, Leute, jetzt könnt ich drüben im Lager meine Fenster reinzimmern. Pass auf, die ist weg. Ja, meine Dirn brauch ich eh nimmer. Diamond Glass. Die da drin, bei Fenster und Türen. Pass auf, Fenstermarsch. Eine da. Halt das. Das passt schon. Und da könnte man, wenn man umkommt, ein bisschen zubauen. Wie schaut die Säule aus? Oh, bisschen daneben gebaut. Ja, ja, wenn du mich fragst, dann schaut das aus wie hingeschissen. Jetzt hab ich allerdings da drinnen einen Hohlraum, gell? Blöderweise. Man könnte natürlich den Hohlraum ein bisschen beleuchten. Vielleicht das gleich noch e bissje außer. Ja, Mann, was sagst du jetzt? Ja, ja, es hebt e bissje ab, gell? Man könnt das allerdings noch ganz anders mache. Pass auf. Bissje rumprobieren. Ich hab doch meine LEDs. Seht das? Geht aber das. Scheiße, wie komm ich da rein? Die Mauer muss weg. Pass auf, LEDs. Ich weiß nicht, bringen die Licht? Ich mein, sie leichten, aber unbedingt heller wird's nicht, gell? Scheiße. Pass auf. Tu mir das hier. Das, mein ich, macht aa e bissje was her, ha? In Rot. Wird das? Wobei, da is e bissje schöner, gell? Da is nämlich knallrot. Aber da leicht's von unten e bissje auf. Wie schaut denn aus? Besser, gell? Ja, ja, da leicht's von draußen einer. Nein. Wobei, oh Gott, schön. Der war symmetrisch. Ja, das heißt, andere Taktik muss her, schön. Pass auf. Andere Taktik. Ich weiß nicht, was sagt er zum gelben Licht? Na ja, besonders hell sind nicht, gell? Die Trümmer. Scheiße. Eine Viererlampen muss her. Pass auf. Dann muss ich da. Oh, das is Rotlicht. Oh Gott, ein Schlamassel da unten. Mit den bescheuerten Lampen. Man könnte natürlich, ja. Ja. Jetzt, wenn ich das Schloss bau, dann leicht drüber, gell? Ja, was is denn das? Baut dort den Steinmann. Pass auf, jetzt wenn ich da Klose bau, dann hab ich da einen roten Streifen, gell? Ja, Mann, was sagt denn jetzt? Jetzt, Mann, die schaut noch idiotisch aus. Ja gut, Marsch zurück. Passt nix. Aber der rote Streifen da. Wär schön, wenn er durchgeht. Ja gut, bau zu. Der Gedanke war gut, gell, aber die Umsetzung war minderwertig. Ja, ich lass erst mal so, gell. Das Rote. Aber die Lampen da unten hab ich noch nicht. Scheiße, wie war denn das? Wenn ich das so mach, was sagst du denn dann? Nein, wart einmal, du bleibst da. Den brauch ich noch. Oder, wart einmal. Ja, das machen wir so. Ja, und das da? Wobei, tu's weg. Ich mein, passt hinten und vorne nicht zusammen, gell? Ja, aber die Ecken etwas finster. Pass auf, so los is. Punkt aus. Und das Rote lass ich erst mal her, oder? Vorübergehend. Wobei, es müssen drei Lampen rein. man die ausschalten? Schon, gell? Wobei, eigentlich is es irgendwie bescheuert, gell? Man könnt aber, wart einmal. Da raus hier durch. Geht das? Da moan ich, macht das fast ein bissel besser. Geht das? Gibt's andere Farbe, ja? Rot, rot und gelb. Ja gut, da war Schluss mit den Lampen. Ich hab en Lampenkoller gekriegt. Ich wollt nämlich noch ein bissel was anpflanzen. Und zwar hinter der Mühle. Pass auf. Ashenwood. Crackwood. Pass auf, mein Kloß. Gleich einsortieren, gell? Damit's gleich griffbereit is, wenn du das brauchst.